Ja, weiß gar nicht, wie ich anfangen soll, aber ist eigentlich auch egal. Wir haben Sonnenschein hier in München und ich habe mal gedacht, ich mache ein Video, was sich alle schon mal gefragt haben. Ja? Jeder stellt sich doch mal die Frage, wie hört sich ein 991 GT3 RS an mit einer Akrapovic-Anlage, oder? Also, das muss sich, glaube ich, ständig jeder fragen. Und um diese Frage zu beantworten, ja, habe ich gedacht, bringe ich mal einen mit, ne? Und dann schauen wir mal, wie sich das Ding anhört. Ja? So. Seid ein bisschen neidisch, glaube ich, ne? Ja. Aufmachen müssen wir auch können. So. So, dann schauen wir mal, ne? Aber das ist ja nicht alles, wir haben ja noch einen Schalter. So. Bitte dem Richtungspfeil folgen. Einmal Gas Achtung, geben. Fähre auf der Route. Bitte dem Richtungspfeil folgen.